Hallo und herzlich willkommen. Hallo und willkommen zu dem Gespräch Die Superreichen und das Klima, Geschichten der Ungleichheit, heute hier bei der Netzwerk-Recherchekonferenz in Hamburg. Ich bin Christine Lang, freie Klima- und Wirtschaftsjournalistin, aktiv im Netzwerk Klimajournalismus und habe zu dem Thema auch selber schon unter anderem für den Deutschlandfunk gearbeitet und freue mich entsprechend sehr, heute hier diese Veranstaltung zu moderieren. Kurze Frage vorweg, wer von euch und Ihnen ist heute mit dem Privatjet angereist? Bisschen plakative Frage, ich sehe auch keine Hand, die hochgeht, aber Privatjet ist ja so ein Reizthema in diesem ganzen Themenbereich. Das symbolisiert so plakativ, dass Reichtum die Klimakrise anheizt. Es sind die ganz großen Namen, Taylor Swift, die Anfang des Jahres von Tokio nach Los Angeles geflogen ist und dabei laut Frankfurter Rundschau so viel CO2 emittiert hat mit diesem einen Flug wie eine durchschnittliche Person in Deutschland in 7 Monaten. Und sie ist natürlich nicht die Einzige, es gibt Lionel Messi, andere machen fleißig mit. Es gibt auch dieses schöne Bild, ich weiß nicht, ob es manche hier kennen, wie Kylie Jenner, die Schwester von Kim Kardashian, so ein Foto von ihrem Privatjet postet, neben dem Privatjet von ihrem Partner, dem Rapper Scott, und darunter schreibt, nehmen wir deins oder nehmen wir meins. Und irgendwie kann das ja auch entlasten, so sich darüber lustig zu machen, über diese superreichen Promis der Welt und ihr auch vielleicht ein bisschen aufzuregen über dieses Flugverhalten. Dann sind wir nämlich alle fein raus. Der Urlaub in Thailand letztes Jahr und auch die tägliche Autofahrt geschenkt, dass die Wohnung dauerhaft geheizt ist. Also komm, Taylor Swift fliegt mal eben von Tokio bis Los Angeles mit ihrem Privatjet. Was macht das schon mein Heizverhalten aus? Und außerdem diese ganze Diskussion über den persönlichen Fußabdruck, ist das nicht eine Erfindung von der Ölfirma BP sowieso? Also es kommt doch eigentlich darauf an, die politischen Strukturen zu ändern, oder? Und nicht auf unser Verhalten. Darum soll es heute gehen, um die Reichen und die Klimakrise und wie wir darüber berichten. Und dabei diskutiere ich eigentlich nicht alleine, sondern gemeinsam mit 3 tollen Gästen, die ich gerne auf die Bühne bitten möchte. Wir haben hier leider diesen Tisch vor uns, aber ich hoffe, mit unserem Halbkreis können wir trotzdem ein schönes Gespräch erzeugen. Julia Friedrichs ist Autorin und Filmemacherin, eine der bekanntesten Journalistinnen, wenn es um das Thema Ungleichheit, Reichtum und Armut geht. Ihre Recherchen sind vielfach ausgezeichnet und zuletzt veröffentlichte sie im ZDF die Dokumentation Die geheime Welt der Superreichen, das Milliardenspiel. Und im August erscheint ein Buch Crazy Rich. Sie sagt: Ich fand schon immer problematisch, wenn Reiche gesagt haben, dass ihr Reichtum egal sei und es genügen würde, Armut zu bekämpfen. Durch die Klimakrise ist das nicht nur problematisch, sondern auch gefährlich. Wir haben begrenzte Ressourcen und die Zeit drängt. Herzlich willkommen, Julia. Oda Lambrecht aus Hamburg hier, hatte den kürzesten Weg von uns, arbeitet als Redakteurin für das ARD-Magazin Panorama und gemeinsam mit Kolleginnen hat sie den Film Die Reichen und das Klima veröffentlicht, in der es gelungen ist, reiche Unternehmer zu begleiten, die vor der Kamera unter anderem gesagt haben, ich mache mir wenig Gedanken übers Klima. Dafür hat das Team letzte Woche den Covering Climate Now Journalism Award gewonnen. Vielen herzlichen Glückwunsch dafür. Und Oda Lambrecht appelliert an den Journalismus und sagt, Klima und Ungleichheit muss qualitativ hochwertiger und viel häufiger journalistisch besprochen werden. Über entscheidende Zusammenhänge wird hier immer noch viel zu selten berichtet. Herzlich willkommen, Oda. Achyt Niranjan war lange Multimedia- und Klimareporter bei der Deutschen Welle. Jetzt ist er europäischer Umweltkorrespondent der britischen Tageszeitung The Guardian und hat als solcher an der Reihe The Great Carbon Divide mitgearbeitet. In diesem Zusammenhang wirkt der Zusammenhang zwischen Klima und Ungleichheit tiefergehend aufgearbeitet. Er sagt, viele Menschen, die hier im Publikum sitzen, gehören global gesehen zu den reichsten 10%. Nur weil es noch reichere Menschen gibt und Taylor Swift Privatjet fliegt, heißt das nicht, dass wir uns nicht an die eigene Nase packen müssen, wenn es ums Klima geht. Herzlich willkommen, Achyt.
Klima und Ungleichheit, das sind so zwei riesige Themenbereiche. Also wenn man an dieser Schnittstelle arbeiten will, da muss man sozusagen sich mit Klima auskennen und mit Ungleichheit. Kannst du uns einmal abholen, was diesen ganzen Bereich Klima angeht? Also wir wissen alle, diese berühmte Zahl 1,5 Grad, die hat so jeder im Kopf. Und wir wissen auch, oder viele von uns, das ist kaum noch einzuhalten. Wenn die Politik so weitergeht wie bisher, laufen wir bis Ende des Jahrhunderts auf 3 Grad hinaus. Was bedeutet aber eine Welt, die nicht 1,5 Grad heißer ist, sondern 3 Grad? Ihr habt alle ein eigenes Mikro. Muss ich das anmachen? Ja, nee, super. Ja, erstmal danke, dass ihr alle hier seid. Was heißt 1,5 Grad oder 2 Grad oder 3 Grad? Ich glaube, am besten kann man das mit einem Fieber vergleichen. Also stellt euch mal vor, es ist interne Körpertemperatur ist so 38 Grad, glaube ich. 38 Grad. Das ist so ungefähr wie die Durchschnittstemperatur vor der Industrialisierung. Also das heißt, dass jetzt, was wir haben in der Welt, also 1,3 Grad Celsius, 1,3 Grad mehr, ja, manche Sachen sind schlimmer geworden. Also wenn eine Hitzewelle herrscht, wenn, ja, keine Ahnung, wenn es mehr oder stärkere Überflutungen teilweise gibt. Es ist immer noch manageable, könnte man so sagen. Also für einige Leute natürlich nicht, für viele Leute in diesem Raum ist das ja schon was, mit dem wir umgehen können. Wenn ein Fieber nur ein Tick heißer wird, wenn man so bei, keine Ahnung, 39 Grad, 40 Grad kommt, geht man ja im Krankenhaus oder bleibt man zu Hause für 2 Wochen. Das fühlt sich sehr, sehr schlecht an. Und ich würde so einschätzen, dass die meisten von uns relativ fit sind, also altersmäßig sind wir nicht kleine Kinder und ich nehme an wieder, nicht so über 80 Jahre alt. Ein leichtes Fieber für jemand, der oder die, also meine Großmutter ist schon 91 geworden letzte Woche, also ein leichtes Fieber für sie ist schon krass. Und wenn man denkt, dass wir jetzt so prognosemäßig zum so 2,4 bis 2,7 Grad voraussichtlich bis Ende des Jahrhunderts kommen werden, ja, ist das für viel, viel mehr Leute dann etwas, was ja, katastrophal sein könnte. Also kurz zusammengefasst, heißt nicht unbedingt, dass wir auf so eine apokalyptische Szenario hinausgehen werden. Gleichzeitig wird es für viele, viele Leute viel, viel schlimmer werden. Die Erde hat Fieber, sozusagen. Könnte man das so sagen? Ja. Julia, der andere Themenkomplex, Ungleichheit, du hast viele Filme dazu veröffentlicht. Kannst du uns einmal abholen in Bezug auf die Verteilung von Einkommen und Vermögen? Warum nennst du Deutschland Ungleichland? Ja, des Vermögens wegen. Also ich glaube, das ist die allerwichtigste und erste Unterscheidung. Und wenn alle hier rausgehen und wissen, es gibt eine Ungleichheit bei Einkommen und eine Ungleichheit bei Vermögen und die ist sehr unterschiedlich in Deutschland, hat sich das hier alles schon gelohnt. Also bei Einkommen ist Deutschland ein ziemlich durchschnittlich ungleiches Land und vor allem haben wir einen Steuerstaat, der bei allen Defiziten da stark umverteilt. Das heißt, bei den Markteinkommen ist Deutschland durchaus ungleich, aber wenn man sich die verfügbaren Einkommen anguckt, also das, was man im Monat hat, ist Deutschland nicht weiter auffällig. Auffällig sind wir tatsächlich bei der Ungleichheit der Vermögen. Da gehören wir zu einem der ungleichsten Länder, der Industrieländer. Da ist es so, dass die oberen 10%, je nach Statistik, ungefähr 60% des gesamten Vermögens besitzen. Das heißt, da sind wir extrem ungleich. Und ab wann gehört man so zu den oberen 10%, zu den oberen 1%? Hast du da so Zahlen? Ja, zum oberen Prozent gehört man, wenn man ein bisschen mehr hat als 1 Million, kann man so als, auch als Pi mal Daumen hier mitnehmen. Aber ich finde viel interessanter, was dann innerhalb dieses obersten Prozents passiert, weil da sind natürlich die Unterschiede gewaltig und das ist der Bereich, über den wir leider viel, viel zu wenig wissen. Wir haben, was Vermögensverteilung angeht, hatten wir lange sehr schlechte Daten in Deutschland. Inzwischen haben wir dank der Arbeit vieler Forschenden für die 99% ziemlich gute Daten. Wir wissen da ziemlich gut Bescheid.
beim oberen Prozent wird es dann immer dünner, was die Datenlage angeht. Und je weiter wir nach oben kommen, desto dünner wird es. Und ich habe jetzt für mein Buch sehr viel Zeit mit Milliardären verbracht, also Menschen, die Tausende, Millionen haben. Und es ist einfach ein sehr, sehr, sehr großer Unterschied, ob man jetzt 1 bis 5 Millionen hat oder ob man 20 Milliarden hat. Gerade für unser Thema ist es, glaube ich, ein extrem großer Unterschied. Und deshalb, glaube ich, sollten wir da in der Berichterstattung sehr, sehr präzise sein, sagen, worüber reden wir, weil ich glaube, es bringt nichts, wenn man immer sagt, die Reichen, die Superreichen, nicht sagt, wer ist gemeint. Und dann wird es nämlich auch von anderen dann benutzt, um zu sagen, ja, die Reichen, das sind wir doch irgendwie alle, die gut verdienen, sind ja die Reichen und jetzt wollen die uns das und das wegnehmen, sondern dass man wirklich klar macht, um wen geht's. Darauf kommen wir vielleicht auch später noch. Darauf kommen wir auf jeden Fall. Und klar, die Kurve geht so am Ende vor allem nach oben. Und gleichzeitig laut den Zahlen des DIW, des Deutschen Instituts für Wirtschaftsforschung, die ja auch diese Zahl mit ab 1,3 Millionen zu den oberen 1%, gehört man ab 280.000 zu den oberen 10%. Also alle, die eine abbezahlte Wohnung in Hamburg besitzen oder so, gehören zu den oberen 10%. Das ist ja schon auch nochmal eine Zahl, auch wenn natürlich die Kurve so nach oben geht, darüber hinaus. Oder du hast eine ARD-Doku gedreht, die genau die Verbindung zwischen diesen beiden Themen aufmacht. Und ihr sagt darin, die 1% Reichsten der Weltbevölkerung stoßen weit mehr CO2 aus als die gesamte andere Hälfte oder ärmere Hälfte der Weltbevölkerung. Mein Gefühl ist, dass wir im Klimajournalismus schon recht früh darauf geachtet haben, dass die Klimakrise Menschen unterschiedlich betrifft, aber dass die Verantwortung für die Klimakrise unterschiedlich verteilt ist, das lange ein blinder Fleck war. Und dann habt ihr diese Doku gemacht. Was war euer Anspruch mit dem Film? Also ich glaube, erstmal natürlich das Offensichtliche. Hört man mich trotz der Maske? Okay. Erstmal das Offensichtliche natürlich, dass man die Ungleichheit so ein bisschen zeigen wollte und auch anhand von Zahlen. Wir haben mit dem World Inequality Lab gearbeitet, dass man einmal diese ganze Spanne aufmacht, weil in der Tat, natürlich gehören wir auch zu den Reichen, die viel mehr CO2 verursachen als andere. Und natürlich, je weiter das nach oben geht, das, was Julia gerade schon gesagt hat, da ist natürlich unendlich viel mehr Ausstoß sozusagen zu haben. Ich glaube aber, die persönliche Motivation für den Film war vor allen Dingen, dass wir mit Menschen sprechen wollten, die eben wohlhabender sind. Und da ging es uns jetzt damals gar nicht darum, jetzt irgendwie die Obersuperreichen oder, also wir haben damals gar nicht so, ich bin jetzt auch gar nicht so eine Expertin wie Julia, was jetzt irgendwie Vermögen und diese Reichen angeht, sondern es ging eher darum, wirklich zu erfahren, wie diese Leute darüber denken. Und wir haben mit verschiedenen Leuten geredet und tatsächlich war die Reaktion und der Umgang damit auch sehr unterschiedlich. Also es gab Leute, die definitiv mehr ausgestoßen haben an CO2 und gesagt haben, es ist mir wirklich scheißegal. Also so ganz krass. Dann gab es jemanden, also ich war bei so einem Maserati-Treffen, das sind so Rentner gewesen, die halt in ihrer Freizeit Oldtimer fahren und da irgendwie irgendwo durchs Gebirge fahren und das einfach schön finden. Und ich verstehe das auch. Also ich verstehe, dass die damit irgendwas nostalgisch, schönes Vergnügen verbinden so. Und gleichzeitig denkt man, krass, fossiles Hobby so, wie könnt ihr so? Und wenn man mit denen spricht, das fand ich tatsächlich total interessant, weil, also dieser Maserati-Fahrer zum Beispiel, wir haben uns ganz gut verstanden und der war Ingenieur, glaube ich, in der Automobilbranche. Das heißt, er kannte die Klimadaten, dem war das total bewusst. Der hat auch gesagt, ja, wir sehen die Folgen, es wird schlimmer, der Klimawandel ist da. Und immer, wenn man dann wieder gefragt hat, so, ja, aber müssen wir dann nicht was verändern? Nein. Müssen Sie nicht was verändern? Nein. Und das ist ja jetzt erstmal, das ist jetzt erstmal nur ein Berichten, ne? Also nur ein Hingucken, wie Leute das sehen und damit umgehen. Und dann gab es einen Hotelunternehmer, der schon Multimillionär war, der gerade danach uns immer wieder kontaktiert hat, den hat das total beschäftigt. Also ich kann nicht sagen, nur aus Greenwashing-Gründen, weil er es, glaube ich, dann doch nicht so cool fand, in der Doku so dazustehen, aber der war auch schon bei dem Interview so ein bisschen nachdenklich. Ne? Der hat dann da auch schon so gesagt, so, ja Leute, wir müssen jetzt mal sagen, ich bin ja jetzt nicht völlig doof, ja? Ich raff das schon, was ihr mir hier vorwerft und ich sehe das auch irgendwie ein. Und der hat dann danach auch überlegt, was kann man verbessern. Der hat dann danach so einen Think Tank gegründet, Wissenschaftler engagiert und überlegt, wie man den Tourismus verändern kann. Ich kann bis heute nicht beurteilen, ob das eher um seinen Ruf ging und ob er jetzt wirklich was verändert, weil die Wahrheit ist, wenn man so Hotelunternehmer ist, es hat einfach viel mit Fliegen, mit Bauen, mit so, das ist total schwer. Ich will nur sagen, wir waren vor allen Dingen neugierig auf diese Menschen, also wie die selber dazu stehen, um überhaupt erst mal zu verstehen,
wie dieses Gefühl ist. Weil, also ich kenne das jetzt von mir ganz persönlich, dass ich ganz oft denke, krass, wie kann man irgendwie noch zum Spaß Langstrecke fliegen? Einfach nur zum Spaß im Urlaub. Und merke dann so, dass ich es total schlimm finde, so dieses... Und gleichzeitig dann irgendwie zurücktrete und denke, ja, du bist ja jetzt auch nicht besser. Also ich verursache dann durch andere Sachen ja trotzdem immer noch unendlich viel mehr CO2 als Menschen in ärmeren Ländern, die natürlich überproportional daran sterben. So. Ich wollte sagen, dass ich wahnsinnig dankbar war, dass es diese ARD-Dokumentation gab, weil ich das so erstaunlich fand, wie lange diese Verursacherfrage ungestellt geblieben ist, wie lange das funktioniert hat und mehr noch im Gegenteil. Ich fand, man hat eher in den Diskursen ganz lange beobachtet, dass sich irgendwie so die obere Mittelschicht mit den Vermögenden so ein bisschen diskursiv zusammengetan haben und die Schuld bei den Armen gesucht haben, die alle Billigfleisch beim Discounter essen, wie kann man nur, die noch mit ihrem alten Diesel fahren wie Assi und nicht das super Lastenrad haben, das gibt es doch gar nicht. Und wie lange das funktioniert hat, dass das so die Haupterzählung über Klima war, die ja, wenn man sich die Zahlen anguckt, wirklich absurd ist. Also wenn man sich ärmere Menschen in Deutschland anschaut, die haben halt ihr CO2-Ziel erreicht. Die sind in dem Bereich, wo man zumindest okay dasteht. Ich glaube, bei 5 bis 6 Tonnen ist man als ärmerer Haushalt. Also die sind zumindest jetzt nicht die als allererstes Verzicht üben müssten. Und die waren aber bei diesen Verzichtsdiskussionen ganz oft als allererste gemeint. Und ich finde super, dass sich da auch dank eurer Dokumentation langsam was verschiebt. Adil, Julia, ihr wart beide in Monaco bei dieser Yachtmesse und habt mit Vermögenden da gesprochen. Jetzt hat auch Oda gerade erzählt, so, es gibt schon ein Verständnis von der Klimakrise vielleicht, ein Stück weit, ob wirklich die Dramatik verstanden ist, wage ich zu bezweifeln. Aber zumindest der Begriff ist schon mal gehört worden. Und gleichzeitig müssen wir was verändern? Nein, ist die Antwort. War das auch deine Erfahrung bei so einer Messe? Ja, teilweise. Also es war erstmal wirklich faszinierend. Also ich war auch total so, ja, was denken diese Leute? Also wenn man zur Monaco Yachtenshow geht und einfach voll viele Leute fragt, ja, wie fühlen sie sich denn darüber, ihre CO2-Fußabdruck? Das ist eine Frage, mit der man niemals konfrontiert ist. Also innerhalb dieser Social Circles ist das was ganz Neues. Und die waren überraschend, also meiner Erfahrung nach, die waren überraschend gesprächsbereit. Also natürlich gab es viele Leute, die meinten so, ja, gar nicht, ich habe kein Interesse. Aber viele Leute, die waren sogar bereit zu sagen, nee, ist mir total wurscht. Ohne zu checken, dass vielleicht das nicht ein schlaues Ding zu sagen ist. Aber genau, es gab wirklich dieses ganze Spektrum von Antworten. Also von den Leuten, die gesagt haben, ja, entweder, also ich glaube nicht, dass der Klima sich verändert oder ja, was sollten wir denn tun? Und dann die quasi witzige Antworten, so, keine Ahnung, eine Frau, die meinte, ja, nee, meine Yacht ist, ja, ich sehe das Problem, ja, aber meine ist nicht so groß wie das da. Also, und dann, es gab auch, muss man auch sagen, es gab ein paar Leute, die sich wirklich gecheckt haben, ja, es gibt ja keine Ausrede. Es ist schlimm, es ist überproportional. Die hatten auch teilweise verschiedene Sachen versucht, die Emissionen runterzubringen, also Solarpanels und so. Es gab, glaube ich, dieses Jahr das erste Solar-powered Superjacht. Oder Mehr so ein Beiboot, ne? Genau, diese Catamaran. Klingt ein bisschen doof, also wir können das vielleicht ein bisschen später eingehen, aber es ist schon was. Die Frage ist dann natürlich, ja, okay, aber wie viel Energie würde das brauchen und wie begrenzt sind die Optionen, damit jemand so einen Lebensstil leben könnte. Aber es war schon spannend. Also es gab einige Leute, die dachten, ja, ich bin Teil des Problems. Und dann, als ich gefragt habe, ja, und wie ist das gesehen in dem Sozialkreis? Ja, nee, wenn die darüber sprechen, also diejenigen, die sich Sorgen gemacht haben, meinten so, ja, nee, that people laugh at them für diese Idee, dass die sagen, ja, vielleicht sollten wir was dafür tun. Ich wollte Julia vielleicht noch mal unterstützen, weil ich finde halt, also ist ja hier eine Journalistenkonferenz und es geht ja auch darum, welche Geschichten wir sozusagen erzählen und
ich finde ganz oft, dass diese Fleischgeschichte erzählt ist, die ja unzweifelhaft richtig ist. Landnutzung ist ein Riesenthema, ob es Moore wieder vernässen, Regenwald, Futter, so. Jeder kennt diese Problematik und ich finde es auch wichtig so. Und trotzdem habe ich manchmal das Gefühl, es ist so überproportional erzählt, diese Geschichte, und trifft im Kern eben nicht die weit mehr als irgendwie ihr Stück Fleisch in der Woche so. Und ich glaube, das hat was damit zu tun, dass wir ja auch in der politischen Berichterstattung aus meiner Sicht super selten über Ungleichheit berichten. Kann Julia vielleicht noch mal sagen, woran das vielleicht liegt? Also ob die Politik also da das Agenda-Setting gar nicht so betreibt. Aber also man guckt da gar nicht hin, als Ursache von der Klimakrise sowieso nicht. Und ich meine, jetzt diese ganze Debatte, dass es kein Klimageld gibt, also es gibt jetzt ja einige tolle WissenschaftlerInnen, die sich jetzt darum kümmern, die Thinktanks kümmern, die jetzt versuchen, konkrete Dinge zu entwickeln, um die Politik zu beraten, damit es da endlich vorangeht, weil das ja also total zentral ist, diese Ungerechtigkeit dabei mitzudenken und das natürlich viel zu wenig gemacht wird. Ich finde aber auch, dass wir diese Geschichten noch nicht erzählen, dass wir auch diese Fragen noch nicht stellen. Ich sage mal jetzt so im breiten aktuellen Journalismus auch, wenn es um Politikkontrolle geht im weitesten Sinne. Ich habe das Gefühl, es gibt auch weiterhin, auch in diesem Themenfeld, noch so einen, ich weiß nicht, ob man direkt blinder Fleck sagen kann, aber was auf jeden Fall weit weniger berücksichtigt wird als der Konsum der Superreichen. Und das sind die Investitionen. Also sind nicht eigentlich die Emissionen und die hauptsächlichen Emissionen von reichen Menschen über ihre Investitionen, sowohl wo Geld angelegt wird, aber vor allem auch Menschen, die halt Betriebe besitzen, Unternehmen besitzen und einfach darüber entscheiden, was produziert wird und unter welchen Bedingungen produziert wird. Also ein ganz plakatives Beispiel, irgendwie jemand, der 100 Wohnungen besitzt, das gilt noch nicht mal als Unternehmen, aber jemand, der viele Wohnungen besitzt, kann entscheiden, kommt da Gasheizung rein oder kommt da eine Wärmepumpe rein. Und da haben die Mietenden im Zweifel überhaupt nichts zu sagen. Also sind das nicht sozusagen, das ist halt nicht so schön zu erzählen, wie jetzt ein Privatjet zu zeigen, sondern in irgendwelche Mieterhäuser zu gehen und zu sagen, ja, der gehören dem und hier ist das und das entschieden. Aber ist das nicht das, worüber wir eigentlich sprechen müssen? Ich würde sagen, wir müssen über beides gleichermaßen sprechen, weil es adressiert komplett unterschiedliche Dinge. Ich finde auch, natürlich ist ein Privatjet Symbolik, natürlich ist eine Superjacht Symbolik und mehr nicht. Wir werden, das wissen wir alle, die Welt nicht retten, selbst wenn es morgen keine Superjacht mehr gäbe. Aber sie sind natürlich Symboliken für eine Ungleichheitserzählung, die total wichtig ist, weil sie eben sagt, was erwarten wir denn von Menschen in der Zeit, in der Ressourcen endlich sind? Und sie stellt eben die Frage, können wir von Menschen Verzicht verlangen, wenn andere für sich offensichtlich und eben auch symbolisch sagen, das ist mir alles scheißegal. Können wir dann von einer Familie erwarten, schafft euer Auto ab und nehmt den viel längeren Arbeitsweg in Kauf? Ist es dann noch in Ordnung? Und sie zeigen natürlich auch die Endlichkeit der aktuellen politischen Maßnahmen. Das sind Menschen, die nicht preissensibel reagieren. Das haben ja auch die Milliardäre immer wieder gesagt. Ihre Preissensibilität wird sehr, sehr, sehr spät einsetzen. Das heißt, unser Instrument CO2 verteuern führt uns auch da an eine Gerechtigkeitsfrage. Was machen wir denn mit den Menschen, denen das scheißegal ist? Und da, finde ich, helfen uns die Superreichen, an die Punkte zu kommen, wo es weh tut. Weil ich finde, erstmal psychologisch kann ich da total viel nachvollziehen. Wer mal Privatjet geflogen ist, das ist total super. Also niemand mag anzustehen, niemand mag in diesen demütigen Schlangen zu stehen, sondern da durchzugehen, zu starten, anzukommen. In Paris-Bourget ist der Capri-Sonne-Gründer, der Capri-Sonne-Inhaber, den wir für unsere Dokumentation begleitet haben, ist er gelandet. Eine halbe Stunde später bist du mitten in Paris. Ja, geil, findet jeder gut. Das heißt, letzten Endes ticken, es ist ja immer, oh, wie ticken die Menschen genau wie wir, die auch sagen, Thailand schon geiler als Ostsee. Und es sind natürlich dieselben Mechanismen und die bringen uns eben an die Frage, wie lenken und steuern wir. Und ich finde, die zweite Frage, die du gestellt hast, ist ebenso wichtig. Wie investieren Sie? Aber man kann das nicht entweder oder. Über das eine sollten wir reden, über das andere nicht, weil ich kenne auch jemand aus einer Milliardärsfamilie, mit dem ich mich jetzt sehr, sehr lange und sehr intensiv unterhalten habe. Der hat gesagt, dass seine Familie diesen Weg quasi gefunden hat. Sie reden nicht mehr über den privaten Konsum, sie streiten darüber nicht mehr. Das wird quasi ausgeblendet, aber sie lenken ihre Investitionen um. Bringt das der Welt viel? Vermutlich ja.
weicht man damit den großen Fragen aus? Vermutlich auch ja. Also deshalb glaube ich, man muss über beides gleichermaßen sprechen. In der Berichterstattung sicher, über die Investitionen muss man absolut sprechen. Wir hatten das jetzt bei diesem Rentenfonds, bei dem Generationenkapital, wie wird das investiert, was Deutschland da anlegt, total wichtige Debatten. Aber ich finde, die andere darf man sich auch als Gesellschaft nicht ersparen, weil sie führt uns halt zu der wesentlichen Frage, wer darf was, warum beanspruchen. Und müssen wir uns erstmal auf so eine Grundversorgung einigen und was dann darüber hinausgeht, müssen wir halt neu aushandeln. Es ist ja dabei die ganze Zeit diese Frage des Individuellen. Ne? Also ich habe es in meiner Anmoderation angesprochen, dass diese Idee des individuellen Fußabdrucks ist groß gemacht worden von BP. Gleichzeitig jetzt, wenn es um Reiche geht, dann ist es irgendwie schon auch okay, auf den individuellen Verbrauch zu schauen oder vielleicht auch nicht. Ich weiß nicht, wie geht ihr damit in der Berichterstattung um? Also ich muss sagen, dass mir diese Debatte langsam wirklich auf den Zeiger geht so ein bisschen, weil natürlich ist beides total wichtig und ich erwarte ehrlicherweise von Leuten, die sehr gut verdienen in den reicheren Ländern, die nicht blöd sind, die die Klimakrise schon begreifen können, erwarte ich natürlich auch ein Stück weit Verantwortung zu übernehmen. Genau wie ich das in der Politik erwarte und in anderen Bereichen so. Also ich meine, über Ungleichheit und dass man irgendwie, wenn man sehr viel mehr CO2 verursacht, natürlich viel schneller mehr erreichen kann, ist dabei total klar. Aber ich saß neulich im Kino und da hinter mir saßen irgendwie 3 Studierende, die haben sich gerade über einen Flug nach Los Angeles unterhalten und sich dann so total lustig darüber gemacht, so, ja, Klima und so. Also, und dann wollen die das alles schön individuell auf uns abweisen. So, ja, das können die sich aber ja auch mal schenken. Ne? So, und da habe ich gedacht, so, also sowas stresst, also sowas strengt mich auch irgendwie an. Also wir wissen alle, Energie ist der Faktor, die Fossilindustrie, da müssen wir Möglichkeiten finden, da müssen wir steuern. Das ist zentral, da muss man die Prioritäten setzen. Das liegt bei der Politik, das passiert in manchen Ländern mehr, manchen weniger. So, das ist total klar, dass das Zentrum ist. Aber natürlich spielt aus meiner Sicht das individuelle Verhalten, die Mobilität, wie man wohnt, wie viele Häuser man hat, natürlich spielt das auch eine Rolle. Einfach weil wir ja als die Wohlhabenden viel mehr dazu beitragen als andere. Und deswegen finde ich, muss man das sowohl medial als auch sonst natürlich beides betrachten. Du lebst ja auch einen Lifestyle vor, der als erstrebenswert gilt. Ne? Also du bist ja auch gleichzeitig Vorbild. Wir haben gerade du hast das mit dem Privatjet von Kylie Jenner gesagt. Also das ist ja dann auch was, das findet man toll, so will man leben. Und wir müssen ja sagen, wenn alle so leben würden, wie zum Beispiel die 20 reichsten Personen der Welt, die ja so einen geschätzten Ausstoß, man ist ja da sehr vage, von 8.000 Tonnen haben. Wir sind bei 11 als durchschnittliche Deutsche. Wir sind wahrscheinlich hier alle ein bisschen drüber, weil wir eben nochmal nach Thailand fliegen, der ein oder andere. Aber man sieht ja die Dimensionen. Das heißt, wenn jetzt alle diesen erstrebenswerten Lifestyle hätten, dann könnte man es ja komplett vergessen. Und wenn wir nur endliche Ressourcen haben, ist ja die Frage, welcher Gruppe erlauben wir, wie viel davon aufzubrauchen, wofür? Und da sind das nun mal dann Fragen, bei denen man landet. Und vielleicht noch ergänzend, ich lese gerade das Buch von Katharina Mau, die hier auch gerade im Publikum sitzt. Und da ist ein unglaublich schönes Bild drin, weil ich glaube, dass dieses Bewusstsein, wir lagern immer mehr CO2 in der Atmosphäre ab, es wird einfach immer mehr, es wird nicht weniger. Wir müssen das begrenzen, damit irgendwie die Erde lebenswert bleibt. Und sie schreibt darin, wie sie sich vorstellt, in der Küche zu stehen irgendwie und einfach den Apfelkuchen, den ein Kollege gebacken hat, einfach selber ganz aufzuessen. Und das einfach niemals tun würde, weil das ist irgendwie eine Konvention, niemals würde man das tun. Also jeder würde sich das Stück nehmen. Und ich fand dieses Bild so wahnsinnig treffend, weil da ist es ein eingeübtes Verhalten, dass man nicht dem anderen einfach was wegnimmt. Aber beim CO2, wo es genauso begrenzt ist, pulvern einige so viel raus und andere sterben, hungern, müssen ihr Heim verlassen. Also ich meine, die Ungleichheit bei den Folgen haben wir jetzt ja noch gar nicht besprochen, aber die ist natürlich auch wahnsinnig da. Und dass dieses Bewusstsein, man kann natürlich nicht alles auf einmal irgendwie switchen, aber dieses Bewusstsein ist aus meiner Sicht auch noch nicht ausreichend da, was man damit eigentlich tut mit seinem Ausstoß von CO2. Das Ende der Erschöpfung heißt das Buch von Katharina über Degrowth. Ajit, aus so einer globalen Perspektive müssen wir, also gehören, ich habe es gesagt, wahrscheinlich wir alle hier zu den oberen 10%, müssen wir da sozusagen uns alle an die eigene Nase packen, statt irgendwie immer auf die superreichen Marokko-Yachtmessen zu schauen? Ja, genau. Also ich meine, ich glaube, man könnte das auch so sehen, dass der Unterschied zwischen ich und nicht vielleicht ein Superjachtbesitzer, aber jemand, der oder die sich genug Geld hat, eine Superjacht auszuleihen für eine Woche.
das existiert. Wenn man Ingenieur bei, keine Ahnung, Siemens oder so ist oder Projektmanager, könnte man mit 50 oder so nach einer relativ langen Karriere sowas schaffen. Und es geht genau zu diesem Punkt, die du gerade erwähnt hast, von dieser Glorifizierung von diesem Lebensstil. Bei so einer Person hat, also dieses Verhältnis zwischen so wer und die Mittelreichen, wollen wir vielleicht sagen, innerhalb Deutschlands Perspektive, ist ja ähnlich wie, keine Ahnung, der Durchschnitts-Indo oder Kenianer zu mir. Und diese Personen können natürlich an unseren Lebensstil schauen und wie gerade erwähnt, diese ein oder andere, die nach Thailand fliegen und sagen, ja genau, dieses Verhältnis ist eigentlich schon ähnlich, oder? Also es ist nicht so anders. Und ich glaube, was medial zumindest für eine Weile in der Berichterstattung gefehlt hat, ist diese Idee, dass für uns, für so die Middle Classes in reichen Ländern, dass es entweder oder sein muss. Das, klar, haben wir schon gesagt. Aber wenn man genauer hinschaut, warum das der Fall ist, dann haben wir tatsächlich also nicht nur mehr Verantwortung als viele Leute in der Welt, sondern auch viel mehr Möglichkeiten, etwas zu verändern. Und für mich ein relativ überzeugendes Argument war zu sehen, dass, nehmen wir vielleicht Fleisch als Beispiel. Vor ungefähr 15 Jahren habe ich als Teenager mich dafür entschieden, kein mehr Fleisch zu essen. Und zu der Zeit, ich weiß nicht, ob jemand sich daran erinnern kann, gab es Quorn, zumindest in Großbritannien. Also das war so ein Fleischersatzprodukt. Es war wirklich sehr schlecht. Also es hat sehr schlecht geschmeckt. Und zu der Zeit in großen, reichen Ländern, so Deutschland, England, war das so, glaube ich, um die 5% der Bevölkerung, die sich vegetarisch oder vegan sich ernährt haben. Das war schon genug Leute zu der Zeit, dass ein Markt dafür sich entwickelt hat, dass die Firmen dann sich darin investiert haben, Fleischersatzprodukte leckerer und billiger zu machen. Die haben das geschafft, damit jetzt, wenn man so in Penny geht, dann bekommt man so Eigenmarke Fleischersatzprodukte, die genauso billig sind wie die ähnliche vergleichbaren Fleischprodukte. Das Gleiche existiert für so viele Sachen, also beim Thema Flugzeuge, beim Thema so Autos und so, dass wenn ein kleines Markt, der die Nachfrage entwickeln kann oder groß genug ist, diese Märkte zu entstehen, dann könnte man das beschleunigen, damit es zu dem breiteren Markt kommt. Das ist so die Economics 101 Argument dafür. Mit den Superreichen, du meintest gerade, dass die sind nicht so preissensibel, oder? Also dass, ja, wenn man ein Privatjet hat und man ein bisschen mehr die Steuerhebel ein bisschen zieht, werden die immer noch fliegen. Also das ist ihnen quasi wurscht. Ich fand oder vielleicht kommen wir zu den Lösungen später, aber ich fand es einen sehr interessanten Vorschlag, dass man eine Politik einsetzen könnte, in der man Privatjets nicht verbietet, sondern sagt, ja Leute, ihr habt bis 2027, 2030, bis dann muss ihre Privatjets klimafreundlich sein. Und dann hat man plötzlich so einen Anreiz gegeben an die Leute, die erstmal sehr, sehr viel Geld haben und zweitens sehr viel CO2 emittieren und drittens nicht preissensibel agieren, einen Markt zu schaffen, dass die Reste von uns davon profitieren können, dadurch, dass die, keine Ahnung, die Markt für so Sustainable Aviation Fuels beschleunigen oder elektrifizierten Jets. Natürlich gibt es immer noch Probleme und natürlich muss man über die totale Nachfrage sprechen. Aber die Idee, dass wir können schon was tun, egal ob wir bei dieser unteren Schicht sind oder die Reicheren oder die super, super Reicheren, finde ich schon spannend. Ja, tatsächlich die Frage, müssen wir verbieten oder müssen irgendwie andere Lösungen? Lasst uns dazu gleich kommen. Und erstmal noch mal ganz kurz, sind jetzt eingegangen darauf, auf Superreiche, sehr Vermögende, gleichzeitig immer so diese Frage im Raum, wer gehört da global eigentlich dazu?
Gleichzeitig neben diesem Individuellen ist ja Ungleichheit als solches, also Vermögensverteilung als solches in Ländern auch ein Thema, was auch wiederum die Klimakrise anfeuert. Es gibt da ganz tolle Arbeiten von Vera Huwe, eine Sozialökonomin zu, die darstellt, dass alleine dadurch, dass eine Gesellschaft ungleich ist, es sozusagen Vorbilder gibt von Menschen, die halt einfach vermögender sind und Leute streben das dann dadurch an. Oder alleine dadurch, dass eine Gesellschaft ungleich ist, Menschen Abstiegsängste haben, Angst haben, nicht mehr dazuzugehören und dadurch dann weniger Mut aufbringen, weniger Sicherheit in ihrem Leben haben, um wirklich Veränderungen, die wir alle für eine sozial-ökologische Transformation brauchen, in Kauf zu nehmen. Kannst du, Julia, du, die sich die ganze Zeit mit Ungleichheit auch beschäftigt, siehst du da auf so einer strukturellen Ebene eine Verbindung? Ja, also habe ich ja gerade schon gesagt, total. Und es ist natürlich super nervig, dass so Instrumente, die wir dafür haben, wie das Klimageld, dass das da liegt und dass das nicht benutzt wird, weil das wäre ein Moment. Aber ich finde eben auch, dass eine Frage, die in diese strukturelle Richtung geht, eben eine ist, die ich jetzt die ganze Zeit schon immer angedeutet habe, wie viel Ungleichheit, wie viel Spreizung, welches Ausmaß an Konsum, aber auch einfach an Vermögensbesitz kann man halt in Zeiten, in denen Ressourcen endlich sind, aushalten. Ich glaube, das ist eine Frage, die ich jetzt während meiner Buchrecherche, eigentlich wollte ich mit der starten, also wie viel ist genug, müssen wir darüber reden, was ist genug, welchen Lebensstil darf jemand für sich beanspruchen, welches Vermögen darf jemand für sich beanspruchen. Wollte damit loslegen und habe die gemieden, wie noch was. Bin ja immer wieder ausgewichen, habe gedacht, ich will diese Frage nicht stellen, weil ganz viel, was daran hängt, finde ich furchtbar. Dass es eben jemand gibt und der sagt, nein, du darfst es jetzt nicht, nein, ich kontrolliere das, nein, ich messe das, dass es einen Staat gibt, der das macht. Auch in den ganzen Kontingente-Lösungen, die ja auch in eurer Doku vorkommt, weisen wir Menschen noch Verbrauchskontingente zu und sie dürfen dann eben entscheiden, ob sie lieber ein fettes Steak 3-mal die Woche essen wollen oder ob sie halt eine Flugreise machen wollen. Finde ich, hat total Charme, aber ist natürlich auch gleichzeitig furchtbar, weil man in so Ökodiktatur-Fantasien kommt. Ich glaube aber, so embryonal diese Debatte noch ist, wir müssen die uns halt stellen und wir müssen die halt in aller Präzision stellen und dürfen nicht alles immer vermengen, gerade wenn wir über welche Gruppe sprechen wir denn eigentlich dabei sind. Also wir vermengen, glaube ich, bei Superreich, bei Reich, bei Mittelschicht in Deutschland, Mittelschicht in anderen Ländern in der Debatte oft alles Mögliche. Und nochmal zwischen einem Milliardär und einem Millionär und der Mittelschicht, das sind komplett andere Debatten. Gibt es vegane Ersatzprodukte, ist sicherlich nicht die Kerndebatte beim CO2-Ausstoß des Multimilliardärs. Und das fände ich, was die Berichterstattung angeht, total wichtig. Ich habe mich, wie so viele andere auch, wirklich wahnsinnig über diese Steuerung F-Doku geärgert. Ich finde, das muss man hier, sind wir beim NDR auch mal sagen, die, glaube ich, hieß die Superreichen und das Klima. Und es kamen einfach keine Superreichen in diesem Film vor. Das ist die Falle, in die Journalisten total oft tappen, dass sie eben bei Superreichen über Millionäre allenfalls sprechen. Dann ist es angegriffen worden, die Berichterstattung, und dann hat die Redaktion gesagt, ja, der Protagonist, der würde ja zu den oberen 10% der Einkommensverteilung gehören. Und das seien ja auch Reiche. Und ich finde, das ist genau diese Falle, in die wir niemals tappen dürfen, dass wir da alles zusammenmengen, dann wird die Diskussion nie präzise werden. Und deshalb, glaube ich, ist es total wichtig, dass man nicht für eine Verkaufe von einem Film dann sagt, ja, es sind Superreiche und dann kommt niemand davor. Also für alle zu merken, superreich, zweistelliger Millionenbetrag müsste es schon sein, ansonsten ist der Begriff Quatsch. Qualitativ hochwertig berichten, das ist ja auch das, oder was du auch im Anfangsstatement sozusagen nochmal gesagt hast, was wir sowohl in Bezug auf Klima als auch Ungleichheit unbedingt brauchen. Und ihr in eurem Film erwähnt dieses CO2-Budget, du hast das gerade erwähnt. Kannst du nochmal uns abholen, was ist dieses CO2-Budget, was ist der Gedanke dahinter und warum habt ihr das gewählt als so eine Art Lösungsansatz vielleicht in eurem Bericht? Also es ging uns dabei, also das ist ja eine Idee von dem Klimaforscher Professor Schellenhuber, mit dem wir darüber sehr lange diskutiert haben. Und wir fanden das deshalb gut, das vorzustellen, weil es auf, finde ich, eine sehr schonungslose und sehr konsequente Weise erstmal sagt, wo wir stehen und wie ungleich wir sind. Und ich finde, das
das an diesem Ansatz, also jetzt gerade wenn man darüber berichtet, finde ich es total gut. Also wenn man sich überlegt, wir haben alle das gleiche Recht, die Erde aufzuheizen, so, dann konnte man einfach in Zahlen sagen, keine Ahnung, jedem stehen 3 Tonnen, das kann alles variieren, aber so jedem 3 Tonnen auf der Erde zu und wir sind in Deutschland irgendwie gerade bei 10, 11 Tonnen oder so. Das heißt, also wir würden es gar nicht, selbst wenn wir wollen und super klimafreundlich leben, würden wir das gar nicht schaffen. Das heißt, man müsste dann bei anderen, die noch drunter liegen, was einkaufen. Und ich finde halt, der Vorteil lag da, dass man diese Unterschiede so krass gesehen hat, aber auch gesehen hat, wo wir bei der Klimakrise stehen, weil dahinter steht ja, wir haben eben nur noch ein bestimmtes CO2-Budget, was wir verursachen dürfen, bis sozusagen möglicherweise Kipppunkte erreicht werden und irreversible Entwicklungen losgehen. Und ich finde, auch das ist ja nicht wirklich verstanden. Das wird zwar manchmal abstrakt berichtet, aber ich glaube, dass es eine Grenze gibt, um diese Erde zu bewahren. Ich glaube, das ist auch immer noch nicht verstanden und dass wir immer noch mal was draufpacken und einige eben unendlich mehr draufpacken als andere. Und das, fand ich, hat man an dem Ansatz total gut zeigen können. Also jetzt einfach auch in so einer Doku. Ne? Du konntest sagen, so ein Flug ist das, eine normale Familie macht das, Superreiche das oder so. Ja? Also ich meine, es gibt Leute, die über 2000 Tonnen verbrauchen im Jahr. Und das fand ich charmant, dass man sofort sich ja auch selber dann irgendwie daran misst und überlegt, wo stehe ich. Und es geht mir jetzt nicht um irgendwie jede Tonne, aber die Idee daran zu erkennen, wie ungleich wir sind, das fand ich charmant. Und ich finde total interessant, was Julia gerade gesagt hat, weil ich auch total diese komische Sache im Kopf habe, dass man das irgendwie nicht anspricht. Und ich glaube auch, dass das auch ein Ergebnis von Desinformation, Polarisierung, also auch bei unserem Film wurde sofort Ökodiktatur, der Klimaforscher hat Morddrohungen bekommen. Also so, das ist so, das lädt dann ein, ne, dass Leute dagegen hauen und dieses Übliche, die Freiheit wird eingeschränkt. Und eigentlich finde ich das total falsch, weil ich bin bei Julia, dass das alles super schwer ist, auch dieses Individuelle, wie soll man das wirklich implementieren? Also das sind ja wahnsinnige Herausforderungen. Aber dass man das gar nicht diskutiert, finde ich auch wiederum total schade, weil was man damit natürlich auch fragen kann, wieso haben eigentlich Menschen das Recht, so was Schlimmes zu tun? Weil wenn man sich genau anguckt, was das bedeutet, dieser Wahnsinns-CO2-Ausstoß, das hat ja unfassbare Folgen für uns alle. Und warum dürfen Menschen das? Also ich stelle mir real die Frage schon für mich, aber natürlich auch gerade für Leute, die noch mehr aus, weil die Folgen sehen wir ja heute und die werden sich beschleunigen, die werden schlimmer. Es ist wirklich katastrophal, die Entwicklung. Und dass man diese Frage nicht stellt, warum dürfen das Menschen und wie kriegen wir das besser hin, das finde ich auch zunehmend total falsch. Ja, und ich wollte noch was sagen. Wir sehen ja jetzt, also ich bin ein riesen Fußballfan und man sieht an Fußballern immer so Diskussionen, so gesellschaftliche Diskussionen. Und da sieht man auch, wie viel sich verschoben hat. Es gibt so eine legendäre Pressekonferenz, wo Paris Saint-Germain darauf angesprochen wird, warum sie denn von Paris nach Nantes mit dem Privatjet geflogen sind. Und der Trainer kriegt einen Lachanfall und Kylian Mbappé auch. Und dann fragen sie, was hätten wir denn machen sollen? Hätten wir mit dem Strandsegler fahren sollen? So, das ist jetzt ein paar Jahre her und auch da sieht man, das ist nicht mehr gesellschaftlich so akzeptiert, so zu reagieren. In unserer Doku hat Hans-Peter Wild von Capri-Sonne, auch als mein Kollege gefragt hat, warum fliegen Sie denn jetzt mit dem Privatjet, auch gesagt, ja, was hätten wir denn machen sollen? Hätten wir das Fahrrad nehmen sollen? Also diese Selbstverständlichkeit dieses Konsums in Frage zu stellen, ist schon mal ein erster Schritt. Und worauf ich eigentlich hinaus wollte, ist, dass man jetzt bei der Europameisterschaft ja gesehen hat, dass eigentlich das Vorhaben war, nachhaltig es zu gestalten, mit der Bahn zu reisen und dass dann eben festgestellt wurde, oh, die Bahn ist gar kein zuverlässiges Verkehrsmittel. Und das ist total wichtig, dass Entscheider, insofern jetzt zum Beispiel die niederländische Nationalmannschaft, also Menschen, die auch eine Reichweite haben, dass die merken, dieser Umstieg ist gar nicht so einfach, weil dann komme ich zu spät zur Pressekonferenz. Und deshalb ist es eben auch wichtig, diese Fragen zu stellen, jenseits aller Symbolik, weil es sind eben Vorbilder und es sind auch Katalysatoren von gesellschaftlichen Debatten. Und wenn sich Politiker, Unternehmer und Menschen mit großer Reichweite zum Beispiel dem öffentlichen Nahverkehr entziehen, wird gar nicht darüber geredet, wie mies das oft funktioniert und nicht lautstark genug geredet. Und ich glaube, das nehmen wir jetzt zum Beispiel mit, dass uns die Niederländer ausgerechnet sagen, Mensch, bei euch kann man gar nicht pünktlich mit der Bahn von A nach B fahren. Wir mussten den Privatjet nehmen. Und deshalb finde ich, sind diese Debatten auch eben sehr, sehr wichtig, sie auch in dieser Symbolik bis zum Ende zu reiten. Also Luxuskonsum immer in Frage stellen, ja auch in den journalistischen Nachfragen
Zum anderen diese Frage, wie viel ist eigentlich genug und wie können wir es schaffen, unser Budget, unser persönliches und gesellschaftliches Budget runterzukriegen und das in der Berichterstattung mitdenken. Das waren jetzt so erste Aspekte. Lasst uns dann nochmal sammeln. Was ist es, was wir medial, also es ist eine journalistische Konferenz, so was können wir als Journalistinnen tun, wenn wir über dieses Thema berichten? Ajit, würdest du da zustimmen, dass das die zentralen Fragen sind, die gestellt werden müssen? Ja, schon. Eigentlich, ich glaube, der Hauptpunkt, was ja schon erwähnt wurde, ist wer ist reich und wie reich sind diese Leute und wie sprechen wir darüber. Das ist, glaube ich, so grundsätzlich das, was sehr theoretisch leicht umzusetzen wäre, aber würde uns alle betreffen. Innerhalb von nationalen Medienhäusern würde ich mir wünschen, dass mehr Perspektive aus der internationalen Ebene kommen würde, dass die Debatten nicht direkt dazu führen sollten, also, oder anders formuliert, wir haben gerade gesagt, wir sollten uns damit kümmern, wer ist reich und wie reich sind sie. Aber das Gleiche sollten wir auch tun mit Armut. Und das ist total schwer zu machen. Also, dass, wenn man innerhalb eines reichen Landes, also in Norwegen, in Deutschland, dass man immer noch reich eingestuft werden könnte, im globalen Ebene, aber doch nicht im nationalen Ebene, ist bei einem globalen Problem wie Klimawandel natürlich journalistisch sehr schwer damit umzugehen. Und ich habe ja keine Antworten dafür. Aber ich glaube, dieser Ansatz war bisher in der Berichterstattung nicht wirklich da. Und es hat dazu geführt, dass die Debatten dann sehr oft oder leicht polarisierbar sein können, weil es gibt einige Leute, die dafür argumentieren, dass ja, wenn wir keine Ahnung, Klimapolitik X oder Y nehmen, dann ist das für die ärmeren Leute schwierig oder schlecht. Und wenn man auf die globale Ebene argumentiert, könnte man sagen, nee, also das ist für die ärmeren Leute tatsächlich gut. Und das klingt so einfach, aber irgendwie muss die Debatte nach vorne gebracht werden. Welche Debatten braucht es? Also ich finde manchmal, dass es gerade so in den breiten Publikumsmedien immer noch an so Basics fehlt. Also da wird dann und das hat jetzt erstmal noch gar nichts mit Ungleichheit zu tun, ist aber, glaube ich, wichtig, um den Schritt zu gehen. Man sieht irgendwie diese Brände und die Überschwemmungen und dann sieht man eine kurze Nachrichten, so Brände, Überschwemmungen. Da wird in der Regel fast gar nichts über die Ursachen gesagt. Und selbst wenn dann mal die Ursachen genannt werden, dann wird so ganz verschämt irgendwie einmal so das Wort Klimawandel angestoßen. Und ich glaube, wir sehen ja, also alle, die sich damit beschäftigen, sehen ja, wie sich das beschleunigt und wie wir mehr Wetterextreme, mehr Niederschlag, mehr Hitze etc. überall sehen mit ganz krassen Folgen, dass man das einfach noch mehr erklärt. Und da meine ich jetzt gar nicht irgendwie, also ich finde, der Zusammenhang zum Handeln wird da nicht gemacht. Also selbst so ein Wort wie Klimawandel, habe ich das Gefühl, das ist abstrakt. Ich glaube nicht, dass die Mehrheit nicht weiß, dass der Klimawandel da ist und sich keine Sorgen macht. Ich glaube, das ist geschafft. Aber dass man das wirklich in Zusammenhang setzt und versteht, welche Handlungen, welche Industrien, was dazu führt, der Zusammenhang wird fast nie erwähnt. Ich verstehe, dass Nachrichten kurz berichten, aber das finde ich super wichtig, weil das führt genau zu der Frage, keine Ahnung, in Libyen, Überschwemmungen, da sterben tausende Menschen. Und der Klimawandel hat da eine Rolle gespielt. Das sind dann immer auch ganz viele andere Gründe oder Hitze in Indien, wo Kinder plötzlich mit Hitzschlag zur Schule sterben. Natürlich spielt das eine Rolle. Und das in Beziehung zu setzen zum Handeln, zum Ausstoß und wie Politik das regulieren kann, ich finde, das wird viel zu wenig berichtet noch. Da gibt es auch eine ganz tolle Studie zu, dass, ich weiß leider gerade nicht mehr von welcher Universität, aber dass viele Menschen tatsächlich die Klimakrise als solches verstanden haben, aber nicht wissen, was sind dann eigentlich die wichtigen politischen Maßnahmen. Also dass wir da medial ein Stück weit versagen. Julia, was würdest du noch ergänzen? Was brauchst du für Debatten? Ich glaube, ich habe meine Kernbotschaften schon hinterlassen. Einkommen ist nicht Vermögen und merken, was Superreiche sind. Es ist super, super mühsam, mit Superreichen
als Journalist ins Gespräch zu kommen. Es lohnt sich total. Ich würde mich auch total gegen jede Diabolisierung wenden. Ich habe Menschen getroffen unter den sehr Vermögenden, die sich wahnsinnig viele Sorgen machen, und ich habe Menschen getroffen, denen es total egal ist, also wie bei allen anderen auch. Nur die Konsequenzen sind natürlich andere. Und wenn man keinen Superreichen vor die Kamera gekriegt hat, dann bitte nicht sagen, dass es um Superreiche geht. Macht man sonst auch nicht. Man sorgt sonst auch nicht. Aber bei diesem Begriff, wo wir alle nur so ein Bauchgefühl haben, was reich ist. Und ich glaube, dieses Bauchgefühl ist total fatal, weil es uns auch steuerbar macht bei Diskussionen. Also wir wissen, dass zum Beispiel Besteuerung von Erbschaften, super viele Menschen sind dagegen, weil sie denken, es würde um sie gehen. Nein, geht's nicht. Also das ist halt total wichtig, und deshalb halt der dringende Appell bei der Berichterstattung: sagen, um wen es geht, versuchen rauszukriegen, wie viel haben die Menschen wirklich. Es gibt hervorragende Datenanalysten, einer sitzt auch hier im Publikum, den kann man anrufen und fragen, ist derjenige, den ich begleite, ist der superreich? Und dann weiß man es, und dann, wenn er es nicht weiß, dann sind zumindest ein paar Fragezeichen angebracht. Andreas Bornefeld, der uns immer sehr, sehr geholfen hat bei diesen Fragen, das abklären. Und es gab mal bei Friedrich Merz, das noch als letzte Anekdote, gab es ja mal die Diskussion, dass er gesagt hat, er ist obere Mittelschicht, er sei nicht reich. Und dann gab es von Olli Welke den Witz, naja, wer Privatjet fliegt, ist sicherlich nicht obere Mittelschicht. Ich würde es umdrehen und sagen, nur weil jemand bei Social Media ein Bild von sich im Privatjet hat, ist er auch nicht wirklich zwingend superreich. Also einfach hingucken, präzise berichten, sich die Daten angucken. Es gibt jetzt endlich die Daten vom World Inequality Lab, die habt ihr ja auch genannt, die den Zusammenhang zwischen Ungleichheit und CO2 hergestellt haben. Und ich glaube, wenn man so viele Basics sind es, glaube ich, gar nicht. Ich weiß nicht, ob du mir da recht geben würdest, wenn man die schon mal im Hinterkopf hat, so wie man das bei anderen Berichterstattungsgebieten auch hat, wäre schon wirklich wahnsinnig viel erreicht. Und ich glaube aber auch, da sind wir auf einem sehr guten Weg. Ich würde mir noch ergänzen, tatsächlich im aktuellen Nachrichtenjournalismus, also wirklich die Hauptnachrichtensendung, wo wir einfach eine wahnsinnige Reichweite haben, da würde ich mir eben mehr wünschen, dass Zusammenhänge, dass Politik, die ganze Berichterstattung um das Heizungsgesetz, dass das präziser gemacht wird mit mehr Expertise und eben nicht so sehr auf personifizierte Schlagworte eingegangen wird, sondern eben wirklich präziser berichtet wird, worum es geht. Also sagen, um wen es geht, Zusammenhänge mehr einordnen, sich auch trauen, die Frage zu stellen, ist dieser Konsum gerade an dieser Stelle für die Fußballmannschaft oder für die persönliche Person, ist das wirklich angemessen angesichts der Klimakrise? Die Frage zu stellen, wie viel ist genug und wie können wir auch die Gesellschaft umbauen in diese Richtung, was genug ist. Das sind so erste Gedanken, die wir hier vom Podium mitnehmen, und ich würde damit gerne den Raum öffnen zu euch. Wir haben jetzt noch 20 Minuten knapp, um Nachfragen zu stellen, die ihr mitbringt. Und genau, vielleicht gibt es auch sogar noch Sachen, wo ihr sagt, diese Debatte braucht es medial. Da ist schon eine erste Frage. Vielleicht kurz noch der Hinweis, das wird hier alles gerade aufgezeichnet. Wenn ihr Fragen stellt, wird nur eure Stimme aufgezeichnet und ihr nicht im Bild. Hallo? Ja, wir hatten die Debatte schon. Ich möchte nur trotzdem noch mal vertiefen, weil ich wirklich lange schon drüber nachdenke und zu keinem Ergebnis komme. Wo ist die Debatte über die soziale Ungleichheit hin? Ich meine, seit Jahrzehnten und Jahrhunderten formt die unsere Gesellschaften, arm und reich, Arbeiterbewegungen. Und jetzt, ich finde, das Schweigen ist dröhnend. Wir leben unter einem SPD-Kanzler, trotzdem einfach diese soziale Frage kommt nicht politisch vor, sie kommt in den Medien zu wenig vor. Gibt's, also Ajit und Julia, habt ihr eine Theorie dazu? Warum? Wieso ist die weg? Vielleicht ganz kurz, Also bevor du darauf eingehst. Ich würde das gleich beantworten. Zum einen, ich habe scheinbar die Zeit im Programm. Irgendwie, ich dachte, wir haben bis 12, wir haben bis 45 Zeit. Das heißt, es sind noch 3 Minuten. Und deswegen würde ich auch einfach ein paar Fragen kurz sammeln und nochmal eine zweite Frage gerade rannehmen wollen, dass wir noch was aus dem Publikum hören. Gibt es jemanden, der noch eine Frage hat? Da hinten. Ja, ich würde gerne noch was wissen, was die KI und alle Social Media und Internet, da fehlt mir ein bisschen wenig in der Berichterstattung, was ihr dazu sagen möchtet, was das an CO2-Mehrausstoß
bedeutet. Okay, dann nutzen wir die letzten 2 Minuten für die Beantwortung zweier Fragen. Zum einen die nach der sozialen Ungleichheit, die an dich vor allem ging, Julia und Ajit. Und ich weiß nicht, Oda, ob du auf die KI vielleicht eingehen kannst. Also ich würde da total widersprechen. Ich glaube, soziale Ungleichheit ist ein Thema, was gerade mehr berichtet wird, als es lange war. Also ich mache das ja schon sehr, sehr lange und würde sagen, so vor 10 Jahren hätte ich Ihnen vermutlich zugestimmt. Ich finde, dass sich das sehr geändert hat. Das dauert jetzt halt alles ein bisschen, gerade was auch die Forschung angeht. Wir hatten ganz lange viel, viel zu wenig Forschung. Das verschiebt sich jetzt. Es gibt Forschung zu Reichtum, es gibt mehr Daten. Und ich glaube, jetzt muss man so ein bisschen noch warten, bis das wirklich diffundiert und dann wird es mehr passieren. Also ich bin da eigentlich ganz, ganz zuversichtlich, dass das ein Thema ist, wo die Berichterstattung wie bei so vielem eher besser wird. Aber vielleicht wollt ihr mir widersprechen. Ist das auch dein Eindruck? Nee, finde ich auch. Also zumindest beim Thema Klimawandel und Ungleichheit gab es, glaube ich, vor viele, viele Jahren gab es so diese Idee, dass es alles um das Individuum geht und da war wirklich sehr wenig Präsenz von diese Fragen von wer und wie viel und so weiter. Und dann, glaube ich, in den USA über die letzten paar Jahre hat es wirklich in die Richtung gegangen, so, ja, nee, strukturelle Probleme, die reichen Leute, die Elites. Und jetzt, glaube ich, sind wir quasi so ein bisschen so, ja, nuancierter, dass das Thema ist da. Viele Journalistinnen beschäftigen sich damit. Natürlich gibt es immer noch so ziemlich oberflächliche Sachen dazu, aber ich finde auch, dass es wirklich sich verbessert hat in den letzten paar Jahren. Du hast jetzt die herausfordernde Aufgabe nochmal auf KI und welche Emissionen entstehen dadurch. Kann ich super kurz machen. Ich habe absolut keine Ahnung, was wahrscheinlich eher darauf hinweist, dass es noch ein lohnendes Recherche- und Berichtsgebiet ist. Dann nehme ich diese Runde gerade als Abschlussrunde. Genau, wie gesagt, ich habe leider im Programm gedacht, wir haben noch ein bisschen mehr Zeit fürs Gespräch, aber wir sind alle noch auf der Konferenz und können entsprechend ja auch noch so weiter darüber sprechen. Ich hoffe oder ich glaube, das, was deutlich geworden ist jetzt in unserem Gespräch, dass zum einen das, was allen vorher schon klar war, Vermögende emittieren durch ihren Konsum wesentlich viel mehr als die untere oder die ärmere Hälfte der Bevölkerung und gleichzeitig halt auch über die Investitionsentscheidungen. Und zusätzlich feuert Ungleichheit als solches die Klimakrise an. Also es sind halt diese verschiedenen Ebenen. Es ist der Konsum, es ist die Investition und es ist die strukturelle Ungleichheit. Und in der Klimaberichterstattung sollte deswegen eigentlich nie diese soziale Komponente der Verteilung fehlen. Und gleichzeitig sollte in der Ungleichheit oder Verteilungsberichterstattung auch die Klimakomponente nicht fehlen. Und da bewegt sich was und da kommen wir zusammen. Und da ist ganz viel passiert, wie ihr auch gerade nochmal betont habt. Und es ist das Vermögen, auf das es ankommt. Und man sollte da drauf achten, wer wie viel hat. In diesem Sinne, ganz herzlichen Dank, dass ihr da wart und zugehört habt. Vielen Dank an euch 3 hier fürs Diskutieren. Julia Friedrichs, Oda Lambrecht, Ajit Niranjan. Ich bin Christine Lang. Es war mir eine Freude, hier zu moderieren. Vielen Dank auch an die Technik und an Leonie Sontheimer und Barbara Junge für die Organisation von diesem Klimatrack.